Wow, Badu. Du machst es mir nicht leicht. Du bist echt gut. Wirklich? Komm. Machen wir weiter. Okay. Wie ist das denn passiert? Wow, Nisha. Bevor ich es gemerkt habe, hast du mich umgeworfen. Das war ein guter Zug. Wartet mal, wartet mal. Nisha, bitte zeig uns den gleichen Zug noch einmal. Nein, nein, das war nichts. Bitte steh auf. Komm mal her. Konzentrier dich auf deinen Stand. Hättest du den richtigen Stand gehabt, hätte sie dich nicht umhauen können. Verstehst du? Nochmal von vorn. Ja! Wirf sie um! Alle Mann, kommen Sie her, kommen Sie. Wieso sind hier so viele Leute? Ich habe Sie hier alle versammelt. Sie sollten auch die Chance kriegen, diesen Ringkampf zu sehen. Das ist ein interessanter Kampf. Oder etwa nicht? Payal, aber warum hast du denn... Konzentriere dich lieber. Ja, komm mal. Konzentrier dich auf den Kampf. Komm. Ja, Trainer. Sieh ihr in die Augen, in die Augen. Lucky, denk mal darüber nach. Ich gehe jetzt. Randip, du? Hallo. Hallo? Randip, wie geht's? Wie läuft denn eigentlich Luckys Behandlung? Soweit ich weiß, wird die Heilung ziemlich lange dauern, da die Verletzung schlimm ist. Das kann man so nicht sagen, Pinky. Lucky erholt sich ziemlich schnell. Er kann an der nationalen und der internationalen Meisterschaft teilnehmen. Oh, das sind gute Neuigkeiten. Glückwunsch. Okay, Lucky? Ich muss los. Lass mich dich zur Tür bringen. Okay, auf Wiedersehen. Bis dann, Rana. Tschüss. Bado? Am Nacken! Vorsichtig! Schämen Sie sich denn nicht, Fotos von ihr in zerrissenen Kleidern zu machen? Hören Sie auf damit. Hier findet ein Kampf statt und kein Spiel. Verschwinden Sie alle von hier. Na los, hauen Sie ab.
Bado, du hast richtig gut gekämpft. Wenn du weiterhin so gut und mutig bist, dann wirst du im Nu eine Meisterin. Dann wird dich niemand schlagen können. Bado wird nicht so schnell vergessen, was passiert ist. Bitte lass mich einfach in Ruhe, Lucky. Bado, bitte mach die Tür auf. Lass mich bitte rein, Bado. पकड़ कर दूर तक जाएंगे हम तुम कभी जो खो गए तो ढूंढ कर लाएंगे हम खो के मिलना मिल के खोना प्यार में हंसना रोना गम हो मेरा और खुशी की हर सहेली तेरी हो जीत हो तुम दोनों की हो हार के Laka? Wo ist Bado? Mom, sie ist da drin. Also... Hey, Malati! Also, Malati, bist du jetzt zufrieden? Das ist das Ergebnis deiner Entscheidung. Warum hab ich Schuld? Was meinst du? Du warst doch diejenige, die ihr die Erlaubnis gegeben hat, vor allen Leuten zu ringen. Oder etwa nicht? Sie hat den Ruf unserer Familie vor dem ganzen Dorf in den Dreck gezogen. Aber was sagst du denn da, Kamla? Wie kann zerrissene Kleidung den Ruf einer Familie zerstören? Oh, die Wächterin der Gerechtigkeit verteidigt sie. Hör mir mal gut zu, Payal. Der Ruf einer Frau ist komplett zerstört, wenn sie entblößt wird. Hast du verstanden? Die Würde einer Frau ist das Wichtigste für sie. Ihr Körper muss immer bedeckt sein. Wenn ihre Kleidung vor einer großen Menschenmenge zerrissen wird, dann ist ihr Ruf für immer beschmutzt. Das ist in Bakriawali vielleicht eine unbedeutende Sache. Aber hier bei uns ist das sehr wichtig. Es geht um den Ruf der Alawats. Hast du verstanden, was ich sage? Deine Schwägerin hat Schande über diese Familie gebracht. Und ich denke, dass du verantwortlich bist. Wenn du die Dorfbewohner nicht als Zuschauer für ihren Kampf versammelt hättest, dann wäre das alles nicht passiert. Du bist unglaublich, Kamla. Du übertreibst die Sache so sehr. Ich kann gar nicht verstehen, warum du aus einer Mücke einen Elefanten machst. Ich bin nicht dafür verantwortlich und Bado ist es auch nicht. Sowas passiert nun mal bei Kämpfen. Warum musst du Bado so fertig machen? Kamla, Payal hat absolut recht. Du übertreibst diese Sache unnötigerweise. Weder Payal noch Bado haben Schuld. Im Ring passiert es häufig, dass Kleidung reißt. Solche Vorfälle bringen keine Schande. Laka hat absolut recht. Kamla, du machst unnötigerweise eine große Sache daraus. Mach dir keine Sorgen. Sowas passiert ganz oft während Ringkämpfen. Wenn die Leute wegen solcher Kleinigkeiten überreagieren, hören Ringkämpfer auf der ganzen Welt noch aus Scham mit dem Ringen auf. Laka, wo ist Komal? Sie ist im Zimmer. Sie will eine Weile allein sein. Gut. Lassen wir sie.
Bado, geht es dir gut? Bado, ich rede mit dir. Sieh her. Malati, die Wäsche müsste jetzt trocken sein. Ich gehe sie mal einsammeln. Bado. Hallo? Kailash, sag doch mal bitte, wann kommst du denn wieder nach Hause? Ich komme heute Abend. Was ist los? Du klingst so aufgebracht. Ach, diese Bado. Kailash, ich muss dir leider sagen, dass der Ruf unserer ganzen Familie auf dem Spiel steht. Kamla, hör auf, in Rätseln zu sprechen. Sag mir, was passiert ist. Also, Kailash, das kann ich dir nicht am Telefon sagen. Ich kann nur sagen, dass es ziemlich kritisch ist. Okay, ich bin heute Abend da. Kamla, warum musst du Kailash damit beunruhigen? Verstehst du das nicht? Siehst du das nicht? Ich versuche gerade Bado zu schikanieren, aber dieses Mal hat sie zurückgeschlagen. Hä? Warte einfach meinen nächsten Zug ab. Mit Kailashs Hilfe werde ich Bado zwingen, das Ringen aufzugeben. Hast du gesehen, wie die Leute sie alle unterstützt haben? Ich werde die Dorfbewohner gegen Bado aufbringen, das schwöre ich. Damit Kailash Bado bittet, endlich mit dem Ringen aufzuhören. Aber werden die Leute auf Kailash hören? Aber ja. Sie müssen auf ihn hören. Er ist immerhin der Dorfvorsteher und ich bin seine Frau. Egal was passiert, sie werden es dann bestimmt einsehen. Malati, warum sitzt du hier im Dunkeln? Bist du sauer? Ich kann mir vorstellen, warum du sauer bist. Weil ich dich gebeten habe zu schweigen. Ich bitte um Entschuldigung. Ich bin etwas durcheinander in letzter Zeit. Was mit Komal da draußen passiert ist, das ist nichts Neues. Das passiert häufig, wenn man im Ring kämpft. Und dass Leute darüber lachen, ist auch normal. Ich versichere dir, alles wird gut werden. Malati hat nicht mal darüber nachgedacht, als sie mir erlaubt hat zu ringen. Sie hat mir ohne Vorbehalte die Erlaubnis gegeben, in den Ring zu steigen. Aber heute wurde sie deswegen so sehr gedemütigt. Und noch etwas, Malati. Ab jetzt muss ich mich wieder mehr auf Laka konzentrieren. Seine Situation ist sehr schlimm. Ich hätte dir das schon eher sagen sollen, aber ich sage es dir jetzt. Aber bitte bleib stark. Wenn du nun hörst, was ich dir zu sagen habe. Ich habe Lakas Formular für die nächste Meisterschaft habe ich nicht abgeschickt. Denn Lakas Verletzung ist nicht nur schmerzhaft, sie ist leider auch sehr langwierig. Die Ärzte können noch nicht sagen, ob er sich vor der nationalen Meisterschaft erholt oder nicht. Mein Traum ist es, eine nationale Medaille zu gewinnen. Und dann will ich eine internationale Medaille gewinnen. Und dann will ich diese Medaille Dad um den Hals legen. Ich will die Nummer 1 werden. Ich habe den ersten Schritt getan, um meinen Traum zu erfüllen. Ich habe heute das Formular für die nationale Meisterschaft abgegeben. Ich werde teilnehmen. Liebe Malati, ich hätte es früher sagen sollen. Ich weiß, dass es wichtig ist und es tut mir sehr leid. Weißt du, ich dachte, dass es dich beunruhigen würde. Aber ich kann es nicht weiter vor dir verheimlichen.
Du... Geht's dir gut, Malati? Ich rede die ganze Zeit mit dir, aber du... Malati? Malati? Geht's dir gut? Komal, du? Hier? Ja, Raghuveer. Kamla? Kamla, es gab Tumulte. Es ist schrecklich. Was? Was ist passiert? Sag es mir, beeil dich. Ich zeig es dir lieber. Sieh mal hier. Du musst wissen, dass dieses Foto von Bado auf allen Handys in diesem Dorf die Runde macht. Wirklich? Das ist ja mal ein guter Tumult. Jetzt lasse ich Malati den Grund für diese Tumulte wissen. Komm mit. Lass uns etwas Spaß haben. Gehen wir. Komal, bitte vergib mir. Sieh doch, wie egoistisch mich die ganze Situation gemacht hat. Dir ist heute so viel widerfahren. Und ich kümmere mich nur um meine Träume. Bitte entschuldige. Nein, Raghuveer. Ich sollte mich doch bei dir entschuldigen. Ich habe euch so unheimlich in Verlegenheit gebracht. Nein, Komal, nein. Vergiss nicht, ich bin dein Trainer. Du solltest mich mal fragen, wie stolz es mich macht, dich im Ring zu einer richtigen Ringkämpferin auszubilden. Und vergiss doch diese Peinlichkeit. Das spielt doch überhaupt keine Rolle. Weißt du, Raghuveer, ich habe derzeit gar keine Probleme. Wir müssen uns unbedingt um Luckys Situation kümmern. Lucky hat schon den allerersten Schritt unternommen, um deinen Traum zu erfüllen. Was willst du mir sagen? Er hat sein Formular für die nationale Meisterschaft abgegeben. Er wird daran teilnehmen. Das wird er nicht, Komal. Wir müssen Laka um jeden Preis davon abhalten, an der nationalen Meisterschaft teilzunehmen. Raghuveer. Was ist? Raghuveer, der Beamte vom Sportausschuss, will jetzt gleich mit dir reden. Okay. Sag ihm, ich komme gleich. Los. Komal, bitte. Komm jetzt mit. Der Vorfall hat große Schande über uns gebracht. Und wer ist dafür verantwortlich? Du, Malati. Ich? Warum ich, Kamla? Was sagst du da? Ich sage die Wahrheit. Wenn ich an deiner Stelle wäre, würde ich Bado nicht verschonen. Ich würde dafür Sorge tragen, dass man ihr eine Lektion erteilt. Ich würde sie sogar in den Schrank sperren. Du und deine Schwiegertochter haben unseren Ruf beeinträchtigt. Pinky, warte draußen. Geh. Bitte vergib mir, wenn du kannst, Malati. Das hätte ich wirklich nicht zu dir sagen sollen. Wovon redest du da? Ich habe dir gesagt, dass Bado für Lakas Niederlage und all die Probleme in seinem Leben verantwortlich ist. Also ich habe gelogen. Gelogen? Was meinst du damit? Was ich meine ist, Bado hat nicht nur Lakas Leben ruiniert, sondern auch deines. Sie ist der einzige Grund für jedes Problem in deiner und meiner Familie. Sie hat das Leben jeder Person dieser Familie zerstört. Unsere Familie musste diesen schrecklichen Tag einzig und allein wegen Bado erleben.
Und du, Malati, bist schuld. Guten Tag. Guten Tag. Also, was wollen Sie? Ragovir, ich war gerade in der Gegend. Also dachte ich, dass ich vorbeikomme. Ranas und Lakas Formulare wurden akzeptiert. Wissen Sie, Ragovir, ich muss Ihre Fitnesszertifikate bis heute Abend zum Sportausschuss in Delhi schicken. Bitte kümmern Sie sich darum. Ragovir, denken Sie an eine Sache. Wenn die Zertifikate heute Abend nicht in Delhi ankommen, dann können Sie nicht an der Qualifikationsrunde der Meisterschaft teilnehmen. Ich muss wieder gehen. Ich hab's eilig. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Komm mal. Ich konnte Laka nicht abhalten, sich zu registrieren. Aber ja, ich muss Laka unbedingt von der Qualifikationsrunde der Meisterschaft fernhalten. Und dafür brauche ich dich. Du musst dafür sorgen, dass Laka auf keinen Fall das Haus verlassen wird. Laka darf nicht herausfinden, dass er heute sein Fitnesszertifikat zum Sportausschuss in Delhi schicken müsste. Verstanden? Sonst geht er zu einem Arzt, holt sich das Zertifikat, um dann festzustellen, dass die Verletzung doch schlimm ist. Und ich will nicht, dass Laka entmutigt wird oder sich hilflos fühlt. Also brauche ich deine Hilfe. Ragovir, mach dir keine Sorgen. Ich werde mein Bestes geben, um Lucky davon abzuhalten, einen Arzt für sein Zertifikat aufzusuchen. Bitte bedenke, du bist unsere Schwiegertochter. Und du bist auch Schülerin unserer renommierten Ringkampfschule. Ich bin wirklich sehr stolz auf dich, meine starke Kumal. Gott segne dich. Egal. Selbst du wirst es ja wohl sehr gut wissen, dass unsere Familie niemals so eine Demütigung erfahren hätte. Wenn du so schlau gewesen wärst und Bardot vom Ringen abgehalten und es ihr von Anfang an verboten hättest. Und nachdem du so ein großes Chaos angestellt hast, bist du immer noch nicht zufrieden. Nutze doch die Tricks des Gurus. Der erste hat sehr gut funktioniert. Fehlen noch die anderen zwei. Geh und versuch es. Dann wirst du zufrieden sein. Nein, Kamla. Ich will keinen dieser Tricks von diesem Guru mehr anwenden. Ich finde das nicht richtig. Was geschehen ist, ist geschehen. Und ich bin sicher, dass sich alles legen wird. Jetzt habe ich Ragovir das Versprechen gegeben, dass ich Lucky davon abhalten werde, zum Arzt zu gehen. Aber wie mache ich das jetzt? Was soll ich tun? Nein. Ich muss mir etwas einfallen lassen, damit es Bardot besser geht. Aber wie kann ich das nur schaffen? Immer wenn ich mir Sorgen mache, massiert mir Mom den Kopf. Und wenn sie das tut, verschwinden meine Sorgen und meine Nervosität auf einen Schlag. Also dann. Ich sollte mit Lucky nach Bakriawali fahren. Dort wird er den ganzen Tag bei mir bleiben. Und dort wird ihm auch niemand etwas von dem Fitnesszertifikat erzählen. Ja, das ist der beste Weg. Ah! Bardot, ich habe mir etwas überlegt. Ich habe mir auch etwas überlegt, aber sag du zuerst. Wirklich? Hast du meine Prinzipien vergessen? Ladies first, sag schon. Ich wollte dich fragen, ob
Warum fahren wir beide nicht nach Bakria Vali, um meine Mutter zu sehen? So ein Zufall. Ich hatte die gleiche Idee. Wir haben sie so lange nicht mehr gesehen. Zu lange. Komm, Bado, zieh dich an und fahren wir hin. Malati? Malati? Malati. Ich weiß, dass du ziemlich verärgert bist von dem, was heute passiert ist. Aber so etwas passiert im Sport nun mal. Und du hast ja Laka und Payal erlebt. Sie haben Komal motiviert, weiterzumachen. Hast du vergessen, was Komal alles für dich getan hat? Jetzt braucht sie deine Unterstützung. Sie darf jetzt ihr Selbstbewusstsein nicht verlieren. Hörst du mir denn überhaupt zu, Malati? Jeder in dieser Familie, jeder lebt sein Leben, wie er will. Jeder tut nur das, was er will. Einige wollen ringen und andere wollen nicht ringen. Jeder tut einfach, was er will. Hört mir irgendjemand zu? Aber lass mich dir eines sagen. Heute mache ich einfach das, was ich will. Und niemand wird mich aufhalten. Jatta, warum machen Sie sich solche Sorgen wegen des Hauptdarstellers? Ich dachte, dass Sie in diesem Video vielleicht den Helden spielen könnten. Und ich die Heldin. Meine Freunde sind alle zum Vorsprechen gekommen. Machen wir es doch einfach so. Sie haben recht. Pragia hat absolut recht. Sie sollten der Held im Video sein. Immerhin sind Sie ein Superstar. Spielen Sie den Helden. Was? Ja? Aber ja. Okay, Moment. Licht. Kamera. Und Action! Oh, wow. Pragia tanzt so gut. Ja, wenn ich sie sehe, würde ich am liebsten auch gleich tanzen. Gott, hoffentlich kriegen wir so unseren Durchbruch. Hey, Kamla, wer spielt da die Heldin neben Jatta? Sieh mal, sie tanzt wirklich unglaublich gut. Ich denke nicht, dass dieses Mädchen aus einer anständigen Familie kommt. Deswegen tanzt sie so unverschämt. Aber sie trifft bestimmt keine Schuld. Ihre Eltern sind schuld. Sie haben es ihr erlaubt, in Videos zu singen und zu tanzen. Wenn ich an der Stelle ihrer Eltern wäre, hätte ich sie längst grün und blau geschlagen. Das kannst du mir glauben. Okay, fertig. Das war eine richtig gute Aufnahme. Dankeschön. Sie waren großartig. Danke. Wow. Jamuna, das Haus sieht aber schön aus. Das ist für dich. Warum machst du dir die Mühe? Gott segne dich, Laka. Das alles kommt von Gottes Segen. Komal? Warum ziehst du denn so ein Gesicht? Jamuna, bitte sprich mit deiner Tochter. Ich habe es versucht. So etwas passiert häufig beim Ringkampf. Sie sollte es sich nicht zu Herzen nehmen. Hör mal, Laka. Weißt du was?
Schwierigkeiten gehören zum Leben dazu. Man muss sich im Leben vielen Herausforderungen stellen. Das Leben ist nun mal kein Zuckerschlecken. Lass Komal etwas Zeit. Ich bin sicher, dass sich das Ganze allmählich wieder legen wird. Setzt euch erst einmal. Ich werde uns schnell etwas Süßes holen gehen. Hm? Ich werde dir helfen. Nein, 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 Komal, setz dich. Na los. Okay, setzt euch. Setz dich doch, Lucky. Rana. Hallo? Hey, wo bist du denn? Ich musste was erledigen. Ich hoffe wirklich sehr, du hast nicht vor, deine Sorgen zu ertränken, nach dem, was heute mit Bardot passiert ist. Das passiert nun mal. Darf ich dir etwas sagen, Lucky? Du brauchst dich nicht schlecht fühlen, ich bin nur besorgt. Seitdem du mit Bardot verheiratet bist, geht deine Karriere den Bach hinunter. Du warst der beste Ringkämpfer, aber du hast dich verschlechtert. Du weißt sicher nicht, dass heute der letzte Tag ist, um das Fitnesszertifikat abzugeben. Fitnesszertifikat? Rana? Hast du dein Zertifikat schon abgegeben? Hallo? Hallo, hallo. Hallo, Lucky. Hallo? Ich kann dich nicht hören. Hallo, Lucky. Hallo? Hallo? Rana? Hallo, hallo. Hallo? Oh Mann, ich habe so eine große Klappe. Das hätte ich ihm einfach nicht sagen dürfen. Jetzt lässt er sich ein Fitnesszertifikat ausstellen und wird gegen mich kämpfen. Das Fitnesszertifikat. Wie konnte ich das nur vergessen? Wie kannst du es wagen? Komm sofort her! Pragya, wie konntest du nur daran denken? Ich habe schon genug von einigen anderen Familienmitgliedern. Bardot hat nichts unversucht gelassen, um unsere Familie zu verunglimpfen. Und nun versuchst du, unseren Ruf zu beschmutzen, indem du tanzt. Aber ich habe doch nichts Falsches gemacht. Ich habe nur getanzt. Ach ja, wirklich, Pragya. Das könnte unseren Ruf beschmutzen. Verstehst du? Schämst du dich denn überhaupt nicht? Wie kannst du so etwas tun? Und Sie, Jatta! Wie können Sie es wagen, so was Unverschämtes in meinem Haus zu machen? Kamla, beruhigen Sie sich. Ich kann Ihnen alles erklären. Sie verstehen mich falsch. Wir haben das Video zwar gedreht, aber die Kamera hatte Pragyas Gesicht nicht drauf. Sie hat doch einen Schleier getragen. Wissen Sie was? Ihre Familie ist meiner ziemlich ähnlich. Ich bin mir sicher, dass dieser Song ein Hit wird. Brrr! Oh nein, ich will keine Erklärungen hören. Meine Tochter wird nicht tanzen. Das ist mein letztes Wort. Haben Sie mich verstanden? Okay, verstanden. Kommt, packen wir zusammen. Los. Und du? Wer hat dir all das hier überhaupt erlaubt, hä? Kamla, ich habe es ihr erlaubt. Ja, Laka? Randip, hör zu. Ich brauche deine Hilfe. Ich brauche ein Fitnesszertifikat von dir. In dem steht, dass ich fit bin. Ich habe wirklich nicht viel Zeit. Bitte mach das so schnell wie möglich. Laka, hör mal. Ich weiß, wie schlimm deine Verletzung ist. Ich lasse dich deine Karriere nicht riskieren. Tut mir leid. Aber ich stelle kein gefälschtes Fitnesszertifikat aus. Ich lege auf. Randip? Ich weiß nicht, was ich jetzt tun soll. Bitte hilf mir, Hanuman. Ich habe Pragya erlaubt, das zu machen. Ich bitte dich, sei nicht wütend auf sie. Und schimpf nicht wegen so einer Kleinigkeit mit ihr. Kamla, es gibt überhaupt keinen Grund, wütend auf Pragya zu sein. Es wäre besser, wenn du das vergisst. Laka hat Bardot das Ringen erlaubt. Und Vardhan hat Pragya erlaubt, sich der Schauspielerei und dem Tanzen zu widmen. Da Vardhan kein Problem hat, solltest du Pragya nicht aufhalten. Verstehe. Also habe ich kein Recht, sie aufzuhalten? Ich muss sagen, dass Bardot und Vardhan unglaublich sind. Ich fasse es nicht.
Badu hat bereits unsere Familie diffamiert, indem sie vor dem ganzen Dorf im Ring stand und sich bei einem Kampf die Kleidung hat zerreißen lassen. Und ihr Bruder Vardan ermutigt meine Tochter zur Schauspielerei und zum Tanz, richtig? Kamla, ich wollte dich nicht verletzen. Ich habe keine Absicht, gegen deinen Willen anzugehen. Ich will nur sagen, dass das, was mit Komal passiert ist, nicht ihre Schuld war. Und es ist okay, wenn Pragya Schauspielern und tanzen will. Und ich denke nicht, dass es uns zusteht, einen Menschen zu verurteilen, nur weil wir seine Berufswahl nicht gut finden. Wirklich? Meinst du also, du bist schlauer als ich? Du und Badu seid unglaublich. Ihr macht einfach niemals Fehler. Die Welt beschuldigt euch absolut grundlos, oder? Aber was du heute getan hast, ist absolut falsch. Verstehst du das? Und du? Dich knöpfe ich mir später vor. Ich werde dich fertig machen. Laka? Hör mal, Komal möchte nichts Süßes. Bitte überrede sie doch, etwas zu essen. Bitte, versuch's. Ja? Gut. Und auf A. Nein, Lucky. Du willst nicht essen, weil du frustriert bist, ja? Aber nein, Lucky, so ist das wirklich nicht. Du weißt doch, dass Ringkämpfer nichts Hochkalorisches essen dürfen. Das weiß ich. Aber deine Mom hat es gemacht, also solltest du es essen. Los, iss was. Ich will nicht mehr. Lecker, oder? मिला हूँ अब जो तुमसे है दिल को मेरे कसम से सुकून मिला तुझे है पाया रब से है दिल को मेरे कसम से सुकून मिला हर पल हंसी सा हुआ है सांसों को तूने छुआ है बड़ी तुझसे नजदीकियां सुकून मिला Wo steckt denn Kailash bloß? Warum braucht er nur so lange? Kamla? Hier bist du. Ich habe dich überall gesucht. Weißt du, Kailash hat angerufen. Er hat gesagt, dass etwas Wichtiges dazwischen gekommen ist. Er wird sicher bald wieder da sein. Das ist sehr gut. Verrat mir mal was. Weißt du, wo Badu gerade steckt? Badu? Kamla, ich habe Badu seit heute Morgen nicht mehr gesehen. Weiß Gott, wo sie wieder hingegangen ist und was sie jetzt ausheckt. Gib mir das Telefon. Welches? Ich meine, gib mir dein Telefon, du Idiotin. Ja? Hey, wo steckst du? Lass alles stehen. Komm sofort wieder nach Hause. Los! Kamla, was ist denn los? Du hörst dich verärgert an. Ist alles in Ordnung? Soll ich es dir etwa über das Telefon sagen? Komm mir ja nicht so. Stell dich nicht so an und tu, was ich sage. Komm jetzt nach Hause. Hast du mich verstanden? Okay, in Ordnung. Lucky, komm mit. Wir müssen jetzt gehen. Was ist los, Badu? Ich weiß nicht. Kamla hat gesagt, ich soll zurückkommen. Ich glaube, Gott ist auf meiner Seite. Jetzt kann ich mein Fitnesszertifikat ausstellen lassen und es rechtzeitig abgeben. Keine Sorge, Badu. Los, gehen wir. Geh ruhig. Hast du auch getan, worum ich dich vorhin gebeten habe? Du weißt noch, was es war, oder? Ja, natürlich, Kamla. Ich habe genau das getan, was du von mir wolltest. Macht es gut. Hm? Ja? Bis dann. Gott segne dich, Laka.
Oh nein. Oh, herrje. Hey! Wie ist das denn passiert? Die Kinder in unserer Nachbarschaft sind ganz schön frech. Ich bin sicher, das waren Sie. Lucky, wir stecken in großen Schwierigkeiten. Wir müssen rechtzeitig nach Hause, sonst wird Kamla noch wütender auf mich werden. Was führst du denn jetzt? Schon wieder im Schilde, Kamla. Heute werde ich Bado zur Rechenschaft ziehen. Und Kailash wird als Dorfvorsteher schließlich das Urteil fällen. Heute wird sie nicht damit davonkommen. Sie wird für ihre Fehler bestraft. Das verspreche ich mir selbst.